Heute ein kleines Intermezzo und willkommen zurück hier auf Drinklink. Wir sind in der Tiki-Reihe und ich habe mir überlegt, vielleicht noch als kleines Intermezzo gleichzeitig noch die Evolution des Tiki-Drinks. Letzte Woche hatten wir ja schon einen der urtümlichsten und den ersten Drink von Dawn the Beach Cumber. Und wenn man jetzt in die Historie guckt und auch in die Rezeptur guckt, dann ist das hier jetzt die nächste Evolutionsstufe und einfach nur ein einfacher Drink, ganz ohne Vortrag. Und das zweite Video kommt dann direkt schon heute Abend. Dann allerdings mit Theorie. Heute der Never Say Die. Viel Spaß damit. Der Drink für den heutigen Tag und die Theorie ist der Never Say Die. Eine logische Weiterentwicklung mit viel mehr Wumms vom Drink der letzten Woche, dem Sumatra Cooler. Auch hier wieder von Dawn the Beach Cumber und nahezu identische Zutaten, außer dass eine andere Kombination von Rum da ist, nämlich überhaupt erstmal eine Kombination von Rum. Und hier ist die Auswahl der Rums entscheidend. Ich habe ein bisschen rumprobiert, im wahrsten Sinne des Wortes, und dabei sind folgende Sachen herausgekommen. Wir mixen uns den Drink, indem wir das Ganze wieder zunächst mal zusammenfassen. Und ursprünglich ist dieser Drink im Blender mit Crushed Eis vorgemixt worden und dann auf Crushed Eis aufgefüllt worden. Wir werden ihn jetzt shaken und dann auf Crushed Eis füllen. Dazu brauchen wir einen Tiki Mug, diesmal eindeutig die kleinere Variante, weil am Ende des Tages, das ist ein sehr kräftiger Drink, davon sollte nicht zu viel getrunken werden, deshalb Gemach, Gemach und lieber das kleinere Gefäß. Wir brauchen dafür 1,5 Zentiliter Wani Honey. Wir brauchen dafür 1,5 Zentiliter frisch gepressten Limettensaft. Wir brauchen dafür 1,5 Zentiliter frisch gepressten Orangensaft. Und gerade Orangensaft, hier sollte man echt darauf achten, dass er wirklich frisch gepresst ist. Und außerdem brauchen wir dafür 1,5 Zentiliter Pampelmusensaft weiß. Auch hier wieder der Hinweis auf das Zitrusvideo: Pampelmuse, nicht gleich Grapefruit, und die englische Sprache unterscheidet hier nicht. Also, 1,5 Zentiliter frisch gepressten Orangensaft und 1,5 Zentiliter frisch gepressten Grapefruitsaft. Pampelmuse. Und jetzt die Kombination von Rum. Hier sind drei Rums enthalten. Im ursprünglichen Rezept redet er von goldenem Rum, von leichtem Rum und von dunklem jamaikanischen Rum. Vielleicht war es ja auch nur ein Blend. Das sind die Kombinationen, die zum Beispiel Beach Bum Berry auch schon gefunden hat. Deshalb gehe ich jetzt davon aus, ich nehme einen gleichzeitig leichten und goldenen Rum, Brugal Añejo. 1,5 Zentiliter. Dann ist hier die Frage, was ist ein goldener Rum? Da verweise ich gerne auf meine Videoreihe zum Thema Rum. Gold ist so ein weiter Begriff. Deshalb habe ich jetzt hier den Original Dark genommen. Hier steht Dark drauf, aber für mich ist von der Farbe her das ein tiefer Goldton. Davon 1,5 Zentiliter. Und bei allen Kombinationen, die sowohl Dawn the Beach Cumber als auch Peter Wick
für sich entdeckt haben, muss man beachten, dass zu der Zeit, als die angefangen haben, das zu mixen, Rum bei weitem nicht so süß und gesüßt war wie heute. Deshalb, wenn irgendwo Jamaika steht oder Demerara, immer darauf achten, dass man eher zur trockenen Variante greift. Hier ist jetzt Jamaika angesagt und ich nehme jetzt hier einen Worthy Park Estate Jamaican Rum. Ungefähr 3 Jahre gereift. Sehr kräftig, aber sehr schmackhaft und trocken. Das Ganze jetzt im Shaker aufbereitet, auf ordentlich Eis. Und anschließend mit Crushed Eis abgelöscht. Auch hier wieder plan und offen. Und die Seite niemals in Richtung Technik, sondern ne, so niemals. Das Ganze jetzt schon mal. Gesalzt ins Tiki-Glas, in den Tiki-Mug. Der wird mit Crushed-Eis aufgefüllt. Und der Kamerad, den ich jetzt hier habe, der hat halt keine Haare, aber dem kann man ja einen ordentlichen Schock verpassen mit ein paar Minzspitzen. Die Minze immer wieder ein Deko-Element, das gerne auch bei Tiki-Drinks genommen wird. Kommt noch ein schöner Trinkhalm dazu. Und fertig ist er. Der Never Say Die. Viel Spaß mit dem Drink. Und jetzt geht's los zur Verteidigung des Pazifiks. Und das ist der zweite Drink von Don the Beachcomber, der Never Say Die. Für euch, Prost, viel Spaß mit der Rezeptur. Wir sammeln die Rezepte nach und nach und am Ende der Tiki-Reihe gibt es dann ein kleines PDF. Jetzt aber, kleiner Aufruf an euch, bitte kommentiert doch. Schreibt unten in die Kommentare, wie gefällt euch diese Tiki-Reihe? Unterstützt mich bei meinem Vorhaben, das Thema Tiki nach vorne zu bringen. Und jetzt für euch einen angenehmen Abend, viel Spaß nachher mit dem Drink und Cheers, euer Jörg. Zehn Zentiliter